Moin, mein Name ist Carsten Todd. Willkommen bei Hottentott, Hottentott, Hottentott. Bis die blauen Linux mit der Tür einrennen, kann ich erstmal versuchen, einen Teil der GZ-Gebühren anständig zu verbraten. Sonderling, Chaot, Freigeist. Sonderling, Chaot, Freigeist. Sonderling, Chaot, Freigeist. Gebt mir einfach mal 100 Sendungen Zeit und die Welt wird schon ein kleines bisschen verrückter sein. Es wird mal wieder Zeit, ein paar Schranken zu durchbrechen. Herzlich willkommen zur 69. Sendung Hottentott. Alle, die mir schon an dieser Stelle gleich wieder unterstellen wollen, ich würde mit der Zahl 69 auf ein pornografisches Werk verweisen, muss ich leider schon zu Beginn der Sendung enttäuschen. Stattdessen ist die Zahl 69 ein Bestandteil unseres Zahlensystems, das tatsächlich in dieser Form als reine Zahl existiert und automatisch auftritt, wenn man etwas bis zur Zahl 69 zählt. Ich nehme an, dass viele meiner Kritiker sowieso nicht so weit zählen können und daher ist wohl jede weitere Erklärung bereits im Vorfeld nutzlos. Ich warte schon auf entsprechende Beschwerdebriefe. Allen Freunden dieser Sendung wünsche ich hingegen, wie gewohnt, nach wie vor viel Spaß. Wunderbar, wunder, wunder, wunderbar, wunderbar. Beim Bombardieren sind sie alle dabei, ne? Das ach, alles, was... Sie gehen mir auf den Sack, echt. Ja, you took a piece of my heart. I never thought that this could fall apart. You said you fell in love. And this was more than I had ever been afraid of. Wissenschaft, Wissenschaft, Wissen, Wissen, Wissenschaft, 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 Wissen, Wissen, Wissenschaft, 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 Wissen, Wissen, Wissenschaft, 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 Wissen, Wissen, Wissenschaft. Another sun to shine. You got me deeper than deep and I'm constantly blind. Das macht mich stolz und dankbar. Stop it. Punkt 3.5. Sexualität bei den Römern. Römer sahen, wie die Griechen, Frauen als gefährliche Wesen an, die sich nicht beherrschen könnten. 772. Sie müssen von Natur aus im Zaum gehalten werden. 773. Römer unterschieden sich aber insofern von den Griechen, dass sie ihre Frauen nicht in ihren Häusern einsperrten, sondern an ihrem Leben teilhaben ließen. 774. Sie genossen relativ große Freiheiten, erhielten eine Erziehung, durften an den Gesprächen der Männer teilnehmen, Freundinnen treffen, an Festen teilnehmen und einkaufen gehen. 775. Allerdings mussten sie das Fest verlassen, sobald Wein eingeschenkt wurde. 776. Als wichtigste Aufgabe der Frauen galten das Kindergebären, die Beaufsichtigung der Erziehung und Betreuung der Kinder, das Weitergeben männlicher Ideale sowie die Anleitung der Haussklaven. 777. In reichen Familien hatten sie darüber hinaus viel Zeit für sich selbst, während sie in ärmeren Familien beim Broterwerb mithalfen. 778. Die römischen Frauen fühlten sich nicht nutzlos, frustriert oder benutzt. 779. Anders als die Griechen sahen Römer ihre Frauen nicht als Objekte, die ihnen zu Diensten standen. 780, 781.
als zusätzliches Unterhaltungselement zur Eröffnung dieses neuen untergliederten Unterpunktes dient ein Lied, auf das im Anhang Musikproduktionen mit der Nummer 12 und dem Titel Hey, alter Römer verwiesen wird. Anhang Musikproduktionen. Punkt 12. Hey, alter Römer. Dieses musikalische Werk erstellte ich vollständig selbst. Ich schrieb selbst den Text, sprach es selbst ein und produzierte es auch selbst. Ich gestaltete es also in seinem vollen Umfang selbst und selbstständig. Lediglich für den musikalischen Hintergrund bearbeitete ich selbst ein fremdes Werk. Zur musikalischen Hinterlegung dieses Werkes bearbeitete ich das Original von Ghost mit dem Titel Mystics Were Most. Born in the middle, the center, the crossroads. You could go any which way. Hey, alter Römer, zeig mir deine Götter. Ich trinke mit dir Wein und deine Frau geht heim. Orkenfeiern kannst du gut und hast auch in der Schlacht den Mut. Ihr seid nicht wie die Griechen, das habt ihr uns bewiesen. Und doch ähnelt ihr euch sehr bei Frauen und Verkehr. Ihr steht in Gallien und in Rom, auch Ägypten kennt euch schon. Die ganze Welt hat einmal euch gehört. Wenige haben euch bestört. Handel ist gut um die Welt, Wohlstand, Ruhm, Macht und Geld. Das Heiligtum bestimmt ihr selbst, selten hat sich jemand in den Weg gestellt. Hey, alter Römer, zeig mir deine Götter, ich trinke mit dir Wein und deine Frau geht heim. Orkenfeiern kannst du gut und hast auch in der Schlacht den Mut. Ihr seid nicht wie die Griechen, das habt ihr uns bewiesen. Und doch ähnelt ihr euch sehr bei Frauen und Verkehr. Hey, alter Römer, zeig mir deine Götter. Ich trinke mit dir Wein und deine Frau geht heim. Orkenfeiern kannst du gut und hast auch in der Schlacht den Mut. Ihr seid nicht wie die Griechen, das habt ihr uns bewiesen. Und doch ähnelt ihr euch sehr bei Frauen und Verkehr. Allen Schlachtfeldern bis zum Sieg, mit Tieren, Bauern, Pferd und Artillerie, mit Schwein und Kampfhund, eure Züchtung, selten brauchtet ihr eine Impfung. Ihr kämpft euch einfach durch die Welt und macht sie so, wie sie euch gefällt. Die Frauen unterliegen euch in jedem Bett, dabei ist der Klerus nicht besonders keck. Hey, alter Römer, zeig mir deine Götter, ich trinke mit dir Wein und deine Frau geht heim. Orkenfeiern kannst du gut und hast auch in der Schlacht den Mut. Ihr seid nicht wie die Griechen, das habt ihr uns bewiesen. Und doch ähnelt ihr euch sehr bei Frauen und Verkehr. Hey, alter Römer, zeig mir deine Götter, ich trinke mit dir Wein und deine Frau geht heim. Orkenfeiern kannst du gut und hast auch in der Schlacht den Mut. Ihr seid nicht wie die Griechen, das habt ihr uns bewiesen. Und doch ähnelt ihr euch sehr bei Frauen und Verkehr. Punkt 3, Punkt 5, Punkt 1. Ehe und Sexualität bei den Römern. Die Römer waren ein Volk mit einer stark militärischen Natur und Stärke, 782. Das viel Wert auf Tugend, Tapferkeit, Entschlossenheit und Durchsetzungsvermögen legte, 783.
Der Römer war Eroberer und Aggressor 784. Er musste dominieren und beherrschen mit Waffen, Worten, Gesetzen und seinem Phallus 785. Für einen richtigen Römer war Sex gleichbedeutend mit Penetration und er lehnte jede sexuelle Handlung ab, bei der er nicht dominierte. 786. Trotz großer Bewegungsfreiheit der Frauen waren sie der Macht der Männer unterworfen. 787. Töchter waren völlig abhängig von ihrem Vater und konnten sogar jederzeit getötet oder als Sklaven verkauft werden. 788. Der römische Vater bestimmte, wann und mit wem seine Tochter die Ehe eingehen würde. 789. Nach der Ehe war die Frau entweder der Macht ihres Ehemannes oder noch immer der Macht ihres Vaters unterworfen. 790. Bei der zweiten Variante behielt sie das Recht auf den Familienbesitz. 791. Die erste Variante galt dauerhaft. Die zweite war nicht formell, sondern gründete im anhaltenden Wunsch von Ehemann und Ehefrau, als Ehepaar verbunden zu bleiben. 792, 793. Die zweite Variante wurde stetig beliebter. 794. Die Gründe werden aber nicht in Liebe und Gunst der Männer, sondern im Besitz der Familien der Frauen vermutet. 795. Frauen wählten nicht aus, wen und wann sie heiraten sollten. Doch war eine Heirat standesgemäß und zwingend. 796. Nach den gesetzlichen Regeln heirateten Mädchen mit 12 Jahren und Jungen mit 14 Jahren. 797. Ehen mit Mädchen, die noch nicht erwachsen waren, waren infolgedessen nichts Ungewöhnliches. 798. Männer waren oftmals deutlich älter als ihre Frau. 799. Es galt die Annahme, vorzeitiger Geschlechtsverkehr würde den Fluss der ersten Menstruation erleichtern. 800. Trotz Fruchtbarkeitsuntersuchungen der Hebammen der künftigen Braut auf eine blockierte Vagina starben 5-10% der Frauen während der Niederkunft an deren Folgen. 801. Die übrigen Frauen mussten auf den gesetzlichen Erlass des Kaisers Augustus mindestens 3 Kinder gebären, welche länger als 3 Tage lebten. 802. Das versuchten die Eheleute mit allen Mitteln. 803. Bei Misserfolg wurde die Frau verantwortlich gemacht. 804. Sogar Kaiserinnen starben an Mitteln gegen Unfruchtbarkeit. 805. Verhütungsmittel waren aber ebenso beliebt. 806. Frauen enthielten sich sogar dem Sex. 807. Frauen, die die Risiken von Schwangerschaft und Geburt überlebt hatten und von da an enthaltsam lebten, wurden wegen ihrer Keuschheit sehr geschätzt. 808. Ehefrauen, die zu oft mit ihrem Mann ins Bett wollten, galten wegen ihrer Lust als mögliche Ehebrecherinnen. 809. Männer, die mehr als die geforderte Zahl von Kindern mit ihren Frauen gezeugt hatten, 810, galten negativ ihrer Frau zu sehr zugetan. 811, 812. Geschichtsschreiber verherrlichten tugendsame Frauen. 813.
Die bekannteste Geschichte handelte von einer römischen Frau, die von einem Freund ihres Mannes vergewaltigt wurde und sich daraufhin das Leben nahm, weil ihre Ehe verletzt war. 814, 815. Die aufgrund von Kriegen stark verminderte Anzahl von Männern und verlotterte Moral nötigten Kaiser Augustus zu Maßnahmen, um die gesellschaftliche Position der Familie zu stärken. 816. Jeder Römer unter 60 und jede Römerin unter 50 Jahren musste heiraten. 817. Witwen mussten schnellstmöglich erneut heiraten. 818. Kinderlose Paare wurden bestraft. Eltern von 3 oder mehr Kindern hingegen wurden privilegiert. 819. Frauen mussten in begrenzter Freiheit wieder mehr Zeit im Haus verbringen. 820. Ehebruch wurde strenger bestraft. 821. Allerdings nur, wenn die Frau betrog. 822. Aufgrund ausbleibender Erfolge dieser Ehe- und Moralpolitik verbannte Augustus seine einzige Tochter und seine Enkelin wegen Ehebruchs. 823, 824. Nach durch Eroberungen eingetretenem Kontakt übte die griechische Kultur einen bedeutenden Einfluss auf die Lebensführung der Römer. 825 aus 826. Dies betraf die Einfuhr von Luxusartikeln und Kunstgegenständen, aber auch die Einführung neuer Rituale und fremder Gebräuche, auch auf erotischem Gebiet. 827. Dies beeinflusste trotz Widerständen die römische Moral. 828. Der Kult war anfänglich reine Frauensache. 829. Sobald Männer zugelassen wurden, wurden die Feiern nachts organisiert. 830. Es wurde Unzucht getrieben zwischen Männern und Frauen und Männern untereinander. 831. Einige Menschen wurden wie Opfertiere getötet. 832. Menschen, die sich nicht einweihen lassen wollten, wurden vergewaltigt oder ermordet. 833. Somit schlossen sich viele Menschen dem Kult an, mitunter auch aus hochstehenden Familien. 834. Die Verbannung dieses Kults endete im Blutbad. Tausende von Römern wurden hingerichtet oder verhaftet. 835. Als zusätzliches Unterhaltungselement dient an dieser Stelle ein Lied aus dem Anhang Musikproduktionen mit der Nummer 13 und dem Titel Ein echter Römer penetriert. Anhang Musikproduktionen. Punkt 13. Ein echter Römer penetriert. Dieses musikalische Werk erstellte ich vollständig selbst. Ich schrieb selbst den Text, sprach es selbst ein und produzierte es auch selbst. Ich gestaltete es also in seinem vollen Umfang selbst und selbstständig. Lediglich für den musikalischen Hintergrund bearbeitete ich selbst ein fremdes Werk. Zur musikalischen Hinterlegung dieses Werkes bearbeitete ich das Original von Ivan Shaw mit dem Titel How Do You Feel About That? Guitar Instrumental.
Nein, er ist noch Römer penetriert, es sei denn, er ist kastriert. Solange seine Triebe jucken, werden seine Lüste zucken. Seine Gedanken bei den Frauen, sucht er was zum Kraulen. Ein echter Römer penetriert, das habe ich hier studiert. Der Römer schaut nach Frauen, nach welchen, die ihn umhauen. Nach denen, die ihn inspirieren, dann kann er penetrieren. Vor dem Wein wird sie nach Haus geschickt, damit sie das Nest schön schmückt. Vorher wird alles versucht, das ist für ihn wie eine Sucht. Der Römer penetriert. Der Römer penetriert. Der Römer penetriert. Der Römer penetriert. Ein echter Römer penetriert, es sei denn, er ist kastriert. Solange seine Triebe jucken, werden seine Lüste zucken. Seine Gedanken bei den Frauen, sucht er was zum Kraulen. Ein echter Römer penetriert, das habe ich hier studiert. Der Römer penetriert. Der Römer penetriert. Der Römer penetriert. Der Römer penetriert. Eine Frau für seinen Lebensabend mit Unterstützung des Familienadels. Drei Kinder sind das Minimum. Wird es mehr, dann sei es drum. Aber erst ab Augustus, diesem Kaiser. Vorher ist ein Mann ein Weiser, wenn er nicht zu viele Kinder hat. Das zeigt leider zu viel Geschmack. Der Römer penetriert. Der Römer penetriert. Der Römer penetriert. Der Römer penetriert. Ein echter Römer penetriert, es sei denn, er ist kastriert. Solange seine Triebe jucken, werden seine Lüste zucken. Seine Gedanken bei den Frauen, sucht er was zum Kraulen. Ein echter Römer penetriert, das habe ich hier studiert. Der Römer penetriert. Der Römer penetriert. Der Römer penetriert. Der Römer penetriert. Wunderbar. Dann hören alle mal den Chat. Beim Bombardieren sind sie alle dabei, ne? Das ach, alles, was... Sie gehen mir auf den Sack, echt. Ja, you took a piece of my heart. I never thought that this could fall apart. You said you fell in love, and this was more than I had ever been afraid of. Another life, another happy ending. It cuts like a knife. Another place, another time, another hand to touch, another sun to shine. You got me deeper than deep, and I'm constantly blind. Das macht mich stolz und dankbar. Stop it. Jetzt folgen eigene bekannte musikalische Werke. Ich beginne mit... Mit dir an meiner Hand. Eine vollständig, selbstständig produziertes musikalisches Werk, bei dem ich für die musikalische Hinterlegung DJ Rock Pulse George Alinas Remix von George Alinas bearbeitete. Darauf folgt 7 Euro mit besonderem Bezug auf die Zitate von Uli Hoeneß zur Instrumentalisierung durch eine von mir bearbeitete Version des Originals Memories von Vidian Infinity Loop.
Viel Spaß! Mit dir an meiner Hand ziehe ich durch jedes Land. Mit dir an meiner Hand kämpfe ich am See und auch am Strand. Mit dir an meiner Hand uns verbindet ein besonderes Band. Mit dir an meiner Hand ich bin so stark, wie ich nur kann. So, wie wir uns mal begegnet sind, denke ich noch oft zurück, denn ich finde, für mich kann es nichts Größeres geben. Du gibst mir die Kraft zum Leben. Ich möchte immer bei dir sein, immerzu ein Teil von dir sein. Du bist das Beste, was mir passieren konnte. Ich wünsche mir nur dich vor meiner Sonne. Mit dir an meiner Hand ziehe ich durch jedes Land. Mit dir an meiner Hand kämpfe ich am See und auch am Strand. Mit dir an meiner Hand uns verbindet ein besonderes Band. Mit dir an meiner Hand ich bin so stark, wie ich nur kann. Würde ich dich mal verlieren, ich könnte es nicht kapieren, weil es für mich kein Leben ohne dich mehr gibt. Du bist alles, was für mich im Leben wichtig ist. Ich wüsste nicht, was ich ohne dich tun sollte. Schon deshalb, weil ich immer nur dich wollte. Du bist das, was ich so sehr brauche. Ich möchte mit dir in jedes Risiko eintauchen. Mit dir an meiner Hand ziehe ich durch jedes Land. Mit dir an meiner Hand kämpfe ich am See und auch am Strand. Mit dir an meiner Hand uns verbindet ein besonderes Band. Mit dir an meiner Hand ich bin so stark, wie ich nur kann. Schon immer habe ich nur von dir geträumt. Du hast jeden Verlust in mir geräumt. Ich fühle mich nie so sicher wie mit dir. Ich wünsche mir, du bleibst für immer hier bei mir. Mit dir an meiner Hand ziehe ich durch jedes Land. Mit dir an meiner Hand kämpfe ich am See und auch am Strand. Mit dir an meiner Hand uns verbindet ein besonderes Band. Mit dir an meiner Hand ich bin so stark, wie ich nur kann. Über das Training, nein.
schwarzes Schwein. Kritiker über Spieler, über das Gefäß, ja, aber nicht über das Training. Über das Training, nein. Über das Training, nein. Über das Training, nein. Über das Training, nein. Schwarzes Schwein. Über das Training, nein. Über das Training, nein. Über das Training, nein. Schwarzes Schwein. Über das Training, nein. Schwarzes Schwein. Über das Training, nein. Schwarzes Schwein. Beim Bombardieren sind sie alle dabei, ne? Das ach, alles, ja, was... Sie gehen mir auf den Sack, echt. You took a piece of my heart. I never thought that this could fall apart. You said you fell in love. And this was more than I had ever been afraid of. Another life, another happy ending. It cuts like a knife. Another place, another time. Another hand to touch, another sun to shine. You got me deeper than deep and I'm constantly blind. Das macht mich stolz und dankbar. Stop it. Jetzt folgen eigene bekannte musikalische Werke. Ich beginne mit Verlängerter Trailer. Meine Zitatsammlung mit besonderem Augenmerk auf Star Wars Episode 7, Das Erwachen der Macht, mit der musikalischen Untermalung durch meine bearbeitete Version von Only Love, welches im Original Alex Berosa darbot. Darauf folgt Gedicht Bullen ficken Kühe, ein vollständig selbstständig produziertes musikalisches Werk, das ich mit einer musikalischen Hinterlegung durch eine von mir bearbeitete Version von Like Music CDK-Mix anreicherte,
welches im Original von CDK veröffentlicht wurde. Anschließend spiele ich Bis zur Sonne und noch weiter. Ein vollständig selbstständig produziertes musikalisches Werk, bei dem ich für den musikalischen Hintergrund Shorts for David von Pix bearbeitete. Danach lasse ich hören Julius Caesar. Ein vollständig selbstständig produziertes musikalisches Werk. Zur Musikalisierung dieser Version bearbeitete ich Free Music and Free Beer von Alex Berosa. Und last but not least, sei das Küken meines Lebens. Ein vollständig selbstständig produziertes musikalisches Werk, bei dem ich zur musikalischen Hinterlegung Prelude von Reus Neuss bearbeitete. Viel Spaß! Wer bist du? Meine Liebe Miss Everdeen. Ich sie, dich sie. 15.000 Menschen bei der letzten Demonstration von Pegida. Ja. Einig Mario, einig sie, andere Mehmet. Ich bin niemand. Ist klar, diese Wörter, ich möglichst verstehe, was ich heute gesagt. Dann. Die Fans sind die Seele des Spiels. Der Funktionär und der Fan. Der Ultra. Das macht mich stolz und dankbar. Schlampe. Aber ich weiß, was denken über diese Spieler. Ich wurde nur für eine Sache rausgezogen. Da hört sich wunderbar an. Und das ist populistisch. Fehler sind Fehler und verlässlich sind auch besonders. Ganz einfache Lösung. Jeden Tag das gleiche Muster. Ich habe nichts, wofür ich kämpfen kann. Feuerzeuge und Papierschlangen geworfen. Er war Kampfsportler gewesen und hat mir halt mit einem gezielten Schlag dann auf den Kehlkopf geschlagen. Die Fans wollen gehört werden. Ich habe immer die Schuld. Internet, sei, seh, was passiert im Platz. Aber das hat 340 Millionen Euro gekostet. Und das ist nun mal mit 7 Euro in der Südkonflikt zu finanzieren. Dieses Gefühl, wann könnte wo was explodieren? Unsere Zukunft beginnt morgen bei Tagesanbruch. Wenn wir gemeinsam ins Kapitol marschieren. Rommelkaserne. Ich werde enden. Der berühmte schwarze Mann. Schwarzes Schwein, korruptes Arschloch. Direkt ins Gesicht gespuckt. Ein Moderator soll auch beschwichtigen, das geht auch aus der Wortschöpfung sozusagen hervor. Und was du begonnen hast, du begonnen hast. Dann müsst ihr euch aber einen neuen Vorstand holen. Truth ist 2 Jahre hier ausgespielt, sein Spiel. Ist immer verletzt. Was erlaubt, Truth? Ich habe immer die Schulde. Ich habe immer, jetzt, immer gemacht. Immer gemacht. Ist klar, diese Wörter, ich möglichst verstehe, was ich heute gesagt. Danke. Es gibt ein Platz, bla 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 in Rücken.
Es gibt ein Bla, Tja, Bla, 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 Bla im Rücken. Es gibt Geschichten über das, was passiert ist. Das sind abendfüllende Vorträge, um das zu beantworten. Mit den perfiden Erfindungen der Spielemacher macht er sich einen Sport daraus, uns zu töten. Er hört sich wunderbar an. Und da war dann erstmal Licht aus. Das ist eine populistische Scheiße. Es ist wahr. Lieber gehe ich in die Regionalliga. Ohne die hätten wir nämlich keine Allianz Arena. Es soll ein mystischer Ort sein, hat man uns gesagt. Snow muss für das bezahlen, was er getan hat. Das ach, alles, was... Sie gehen mir auf den Sack, echt. Einfach alles. Da hört sich wunderbar an. Als ich den Kabinengang betrat, warfen die Zuschauer Bierflaschen nach mir. Eure Scheißstimmung, das seid ihr doch dafür verantwortlich und nicht wir. Und eigentlich müsste sich das aber doch regeln lassen, also... Seite. Nutzen wir ihn. Ich will doch nicht mehr gegen Chelsea spielen. Und du kleiner Blindvogel, darfst du auch mitspielen? Hey Schwarzer, darfst du auch mitspielen? Die Leute in den Logen, die mir die Gelder aus der Tasche ziehen. Die Yeti. Ein Trainerin ist ein Idiot. Du pfeifst hier nie wieder, du Vollidiot. Du traust dich nachher nicht ins Sportheim, um dein Geld zu holen. Hurensohn. Sprach- und Sehstörungen. All das gibt es. Aber wenn du ihn tötest, Katniss, wenn du all dem ein Ende setzt. Ist immer verletzt. Unser Held im Himbeerfeld. Die Nacht. Heute Nacht. Die kommt aus dem Nichts. Es soll ein mystischer Ort sein, hat man uns gesagt. Es gibt ein Bla, Tja, Bla, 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 Bla im Rücken. Wenn man keinerlei Verantwortung hat. Ich nur die Wörter, Bla, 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 Bla. Sie ruft nach dir. Du Arsch, du Wichser, Hurensohn, Missgeburt, Schlampe. Jetzt kommen auch noch die Fans. Also ist... Lass es einfach zu. Was lachst du? Ganz einfache Lösung. Geht schnell, ne? Als Zeichen der Demut sieht man Jesiden, Steine, Leuchter und Türschwellen küssen, wenn sie das Allerheiligste betreten. Dann hören alle mal den Scherz! Ich habe fertig. Er erblickte eine Kuh. Diese machte
Mu. Es stand in meinem Biobuch. Jede Kuh macht Mu. Auch Bullen suchen Liebe. Das ist die Macht der Triebe. Ein Pärchen voller Glück. Keiner will jetzt mehr zurück. Sie schenken sich einander viel. Der Bulle in die Liebe fiel. Sie planten schon die Flitterwochen. Keiner dachte mehr ans Kochen. Auf seinen alten Knochen kam er gerne angekrochen. Der Bulle war kein Ochse. Er hatte seine Buchse. Doch er wollte nicht nach Spanien. Lieber ist ihm Indien. Starke Verse Kuh und Rind blind in der Macht der Liebe sind. Daraus folgte bald ein Kalb, sonst wäre die Liebe ja nur halb. Der Fleischer musste schweigen, er hatte nichts zum Schneiden. Der Teller blieb so leer, diese Liebe ist nicht her. Bulle, Kalb und Kuh machen noch immer Mu auf der grünen Wiese, glücklich in der Liebe. Diese Rinder noch blind sind, ewig soll man sinnen, wie die Rinder springen. Darum verkündet die frohe Kunde, seid ein Freund von diesem Bunde. Bis zur Sonne und noch weiter gehe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weiter kämpfe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weiter lebe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weiter, du bist das Beste für mich. Bis zur Sonne und noch weiter bin ich für dich da. Du kannst immer auf mich zählen, heute, morgen, dort und da. Ich denke nur an dich. Immerzu und überall, für dich stehe ich gerne auf, wenn ich mal fall. Ich möchte nur noch dich, am liebsten immer in deiner Nähe haben. Du kostest Kraft, doch ohne dich hätte ich noch mehr Narben. Bis zur Sonne und noch weiter gehe ich für dich, bis zur Sonne und noch weiter kämpfe ich für dich, bis zur Sonne und noch weiter lebe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weiter, du bist das Beste für mich. Das Beste dieser Welt bist du für mich. Du weißt, ich kämpfe für dich. Immerzu und überall, hier und da. Ohne dich komme ich nicht mehr klar. Deshalb sage ich dir, ich kämpfe für dich. Jederzeit, überall, du bist alles für mich. Bis zur Sonne und noch weiter gehe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weiter kämpfe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weiter lebe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weiter, du bist das Beste für mich. Ich fühle mich stark, denn du bist da. Ohne dich käme ich nicht klar. Nur durch dich lebe ich und für dich sterbe ich. Mit dir an meiner Seite geht die Welt nie unter. Du bist wunderbar, machst meine Welt viel bunter. Bis zur Sonne und noch weiter gehe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weiter kämpfe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weiter lebe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weiter, du bist das Beste für mich. Bis zur Sonne und noch weiter gehe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weiter kämpfe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weiter lebe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weiter, du bist das Beste für mich.
Julius Caesar ist die geilste Sau. Julius Caesar weiß, was ein Mann braucht. Julius Caesar hat uns alle lieb. Julius Caesar führt uns so zum Sieg. Das ist Caesar, unser Caesar. So kennen wir ihn, so lieben wir ihn. Das ist Caesar, unser Caesar. Wir kämpfen nur mit ihm und wir siegen mit ihm. Julius Caesar, Julius Caesar, Julius Caesar, Julius Caesar, Julius Caesar ist die geilste Sau. Julius Caesar weiß, was ein Mann braucht. Julius Caesar hat uns alle lieb. Julius Caesar führt uns so zum Sieg. Caesar! Caesar bin zwar in Gallien, dann Kometes bin zwar in Caesar. Mit einer Hand Pistazien finden das beide wunderbar. Daran ist überhaupt nichts falsch. Jeden Gallier macht er genauso kalt. Julius Caesar, Julius Caesar, Julius Caesar, Julius Caesar, Julius Caesar ist die geilste Sau. Julius Caesar weiß, was ein Mann braucht. Julius Caesar hat uns alle lieb. Julius Caesar führt uns so zum Sieg. Caesar! Julius Caesar ist die geilste Sau, die jemals lebt. Unter ihm die Erde bebt. Jeder erzittert vor seinem Charme. Ihm verfallen nicht nur die Damen. Julius Caesar ist die schwulste Sau, die jemals lebt. Bekannt für seine geilen Spiele, auch im Bett. Julius Caesar, Julius Caesar, Julius Caesar, Julius Caesar, Julius Caesar ist die geilste Sau. Julius Caesar weiß, was ein Mann braucht. Julius Caesar hat uns alle lieb. Julius Caesar führt uns so zum Sieg. Caesar! Julius Caesar ist die schwulste Sau, die jemals lebt. Bekannt für seine geilen Spiele, auch im Bett. Er führt uns und macht uns stark. Jeder Krieg lebt nur von seinem Stab. Danach würde er uns alle vernaschen. Doch Frauen machen ihm zu sehr zu schaffen. Julius Caesar, Julius Caesar, Julius Caesar, Julius Caesar, Julius Caesar ist die geilste Sau. Julius Caesar weiß, was ein Mann braucht. Julius Caesar hat uns alle lieb. Julius Caesar führt uns so zum Sieg. Caesar, das ist unser Held. Caesar, weiß, was einem Mann gefällt. Caesar, schön ist es nur mit ihm. Caesar. Wir sind gern ein Teil von ihm. Caesar. Ja, wir lieben ihn. Und wenn er uns wirklich will, werden wir intim. Julius Caesar. Julius Caesar. Julius Caesar. Julius Caesar.
Julius Caesar. Sei das Küken meines Lebens, ohne dich wirkt alles vergebens. Ich möchte dich für immer bei mir haben, du heilst jeden Schmerz und alle Narben. Ich möchte mich niemals von dir fortbewegen, lieber würde ich mich selbst aufgeben. Doch dann wäre es keine Liebe mehr, ich bin glücklich mit dir, was will man mehr? Der Tag, an dem wir uns begegnet sind, noch immer in meinem Herzen brennt. Ohne dich möchte ich nie mehr sein, denn mein Glück bringst mir nur du allein. Die Flamme unserer Liebe soll ewig brennen. Diese Kerze soll niemals ein Ende kennen. Ich fühle mich so viel stärker, nur durch dich. Einfach, weil du gern an meiner Seite bist. Sei das Küken meines Lebens, ohne dich wirkt alles vergebens. Ich möchte dich für immer bei mir haben, du heilst jeden Schmerz und alle Narben. Ich möchte mich niemals von dir fortbewegen, lieber würde ich mich selbst aufgeben. Doch dann wäre es keine Liebe mehr, ich bin glücklich mit dir, was will man mehr? Ich möchte noch eine lange Zukunft mit dir. Ich bin glücklich, wenn du bleibst bei mir. Nur durch dich kann ich mich selber finden und zu dem werden, was mir bestimmt ist. Ich weiß genau, du tust mir gut. Von dir bekomme ich nie genug. Ich gehe, wohin du mich auch treibst. Ich möchte nur, dass du für immer bei mir bleibst. Sei das Küken meines Lebens, ohne dich wirkt alles vergebens. Ich möchte dich für immer bei mir haben, du heilst jeden Schmerz und alle Narben. Ich möchte mich niemals von dir fortbewegen, lieber würde ich mich selbst aufgeben. Doch dann wäre es keine Liebe mehr, ich bin glücklich mit dir, was will man mehr? Sei das Küken meines Lebens, ohne dich wirkt alles vergebens. Ich möchte dich für immer bei mir haben, du heilst jeden Schmerz und alle Narben. Ich möchte mich niemals von dir fortbewegen, lieber würde ich mich selbst aufgeben. Ich möchte dich für immer bei mir haben, du heilst jeden Schmerz und alle Narben. Ich möchte mich niemals von dir fortbewegen. Lieber würde ich mich selbst aufgeben, doch dann wäre es keine Liebe mehr. Ich bin glücklich mit dir, was will man mehr? Sei das Küken meines Lebens, ohne dich wirkt alles vergebens. Ich möchte dich für immer bei mir haben, du heilst jeden Schmerz und alle Narben. Ich möchte mich niemals von dir fortbewegen, lieber würde ich mich selbst aufgeben. Doch dann wäre es keine Liebe mehr, ich bin glücklich mit dir, was will man mehr?
der Tag, an dem wir uns begegnet sind, noch immer in meinem Herzen brennt. Ohne dich möchte ich nie mehr sein, denn mein Glück bringst mir nur du allein. Die Flamme unserer Liebe soll ewig brennen. Diese Kerze soll niemals ein Ende kennen. Ich fühle mich so viel stärker, nur durch dich. Einfach weil du gern an meiner Seite bist. Sei das Küken meines Lebens. Ohne dich wirkt alles vergebens. Ich möchte dich für immer bei mir haben. Du heilst jeden Schmerz und alle Narben. Ich möchte mich niemals von dir fortbewegen. Lieber würde ich mich selbst aufgeben. Doch dann wäre es keine Liebe mehr. Ich bin glücklich mit dir. Was will man mehr? Ich möchte noch eine lange Zukunft mit dir. Ich bin glücklich, wenn du bleibst bei mir. Nur durch dich kann ich mich selber finden und zu dem werden, was mir bestimmt ist. Ich weiß genau, du tust mir gut. Von dir bekomme ich nie genug. Ich gehe, wohin du mich auch treibst. Ich möchte nur, dass du für immer bei mir bleibst. Sei das Küken meines Lebens. Ohne dich wirkt alles vergebens. Ich möchte dich für immer bei mir haben. Du heilst jeden Schmerz und alle Narben. Ich möchte mich niemals von dir fortbewegen. Lieber würde ich mich selbst aufgeben. Doch dann wäre es keine Liebe mehr. Ich bin glücklich mit dir. Was will man mehr? Hallo Welt! In der Welt geschieht so vieles und leider geht vieles davon zwangsläufig an einem vorbei. Bei manchen Themen mag das wirklich schade sein. Daher spreche ich hiermit gerne eine Einladung für alle wichtigen Anliegen und ebenso an alle eventuellen Interviewpartner aus. Leider kann ich auch nicht auf alles reagieren, was auf der Welt geschieht. Doch ich bin für jedes Thema offen und womöglich lohnt sich das Anschreiben. Gleiches gilt für alle Musiker. Gerne könnt ihr mich bezüglich eurer Kompositionen kontaktieren. Vielleicht lässt sich davon irgendwas verwenden. Ähnliches gilt für alle möglichen Belange, die mich vielleicht teilweise derzeit noch gar nicht erreichen mögen. Eine kurze Nachricht reicht. Ich freue mich. Wunderbar. Beim Bombardieren sind sie alle dabei, ne? Das ach, alles ja, was... Sie gehen mir auf den Sack, echt. You took a piece of my heart. I never thought that this could fall apart. You said you fell in love, and this was more than I had ever been afraid of. Another life, another happy ending. It cuts like a knife. Another place, another time, another hand to touch, another sun to shine. You got me deeper than deep, and I'm constantly blind. Das macht mich stolz und dankbar. Stop it. Jetzt folgen eigene bekannte musikalische Werke. Ich beginne mit
jeden Abend da zu sitzen. Ein musikalisches Werk, bei dem ich mich neben weiteren vor allem auf die Zitate des Stefan Raab bezog. Und zur musikalischen Unterstreichung Reißwerkswetter Dubweis von Speck bearbeitete. Darauf folgt Mein Monster, ein vollständig selbstständig produziertes musikalisches Werk, bei dem ich zur musikalischen Hinterlegung DJ Cottbus George Elinas Remix von George Elinas bearbeitete. Anschließend spiele ich Ein echter Römer penetriert, ein vollständig selbstständig produziertes musikalisches Werk, bei dem ich zur musikalischen Hinterlegung How Do You Feel About Gitarrinstrumente von Ivan Shaw bearbeitete. Danach lasse ich hören Hey, alter Römer! Ein vollständig selbstständig produziertes musikalisches Werk, bei dem ich zur musikalischen Unterstreichung Mistakes Were Most von Ghost bearbeitete. Und last but not least, Ich liebe dich, mein Küken. Ein vollständig selbstständig produziertes musikalisches Werk zur musikalischen Untermalung einer von mir bearbeiteten Version von Improvisation on Friday von Alex Berosa. Viel Spaß! Also das hat mir mehr Spaß gemacht, da rumzusitzen, am Pult zu mischen. Jeden Abend da zu sitzen, jeden Abend da zu sitzen. Letztes Spiel hatten wir in Platz 3 Spitze. Jeden Abend da zu sitzen, jeden Abend da zu sitzen. So sieht das aus. So hört sich das an. Scheinbar spontan. Für seine Kreativität ist er bekannt. Ich habe für Dieter Bürgi einen Song gemacht und ein kleines Video gedreht. Schauen Sie sich das bitte an. Oh, ein Engländer. Nee. Ihr seid schwul. Nee, auch nicht. Warum sprecht ihr dann so? Mehr Spaß gemacht, da rumzusitzen, am Pult zu mischen. Jeden Abend da zu sitzen, jeden Abend da zu sitzen. Letztes Spiel hatten wir in Platz 3 Spitze. Jeden Abend da zu sitzen, jeden Abend da zu sitzen. So sieht das aus. So hört sich das an. Aber ich kann das selber kontrollieren. So sieht das aus. So hört sich das an. Dass ich euch hier durch die Gegend kurven und so kann ich da auch mitfahren. Also jetzt ist das deutsche Grand Prix Team komplett im Aberland. So sieht das aus. So hört sich das an. Das hat mir mehr Spaß gemacht, da rumzusitzen, am Pult zu mischen. Jeden Abend da zu sitzen, jeden Abend da zu sitzen. Letztes Spiel hatten wir in Platz 3 Spitzen. Jeden Abend da zu sitzen, jeden Abend da zu sitzen. Die meisten Sachen entstehen wirklich spontan. So sieht das aus. So hört sich das an. Aber in den meisten Fällen oder sehr häufig sind die Sachen schon sehr spontan. Auch dementsprechend selber kann ich. Ich glaube, hier will gar keiner mehr die Biene Maya hören. So sieht das aus. So hört sich das an.
Also das hat mir mehr Spaß gemacht, da rumzusitzen, am Pult zu mischen. Jeden Abend da zu sitzen, jeden Abend da zu sitzen. Letztes Spiel hatten wir im Platz 3 Spitzen. Jeden Abend da zu sitzen, jeden Abend da zu sitzen. Herr Fernandes ist der Papa, der macht ja den lustigen Onkel, damit er euch was zum Anziehen kaufen kann. Das ist grundsätzlich an alle Menschen in diesem Land. Aber ich meine, die Presse war auch nicht ganz unschuldig daran. Also da Blut, Schweiß und Tränen, Herr Beckmann. So sieht das aus. So hört sich das an. Dann habt ihr den Beitrag dann. Ein harter Businessman, grandioser Comedian. Mehr Spaß gemacht, da rumzusitzen, am Pult zu mischen. Jeden Abend da zu sitzen, jeden Abend da zu sitzen. Letztes Spiel hatten wir im Platz 3 Spitzen. Jeden Abend da zu sitzen, jeden Abend da zu sitzen. So sieht das aus. So hört sich das an. Und zwar, ich rufe im Namen vom Ratspress.de-Forum an. So sieht das aus. So hört sich das an. Und wer spricht das denn jetzt wie aus? Antanasius? So sieht das aus. So hört sich das an. Stefan, mit dem großen Erfolg, den du hattest und hast, ging natürlich auch einher, dass du sehr viel Geld verdient hast. Du bist ein reicher Mann. So sieht das aus. So hört sich das an. Mehr Spaß gemacht, da rumzusitzen, am Pult zu mischen. Jeden Abend da zu sitzen, jeden Abend da zu sitzen. Letztes Spiel hatten wir im Platz 3 Spitzen. Jeden Abend da zu sitzen, jeden Abend da zu sitzen. Viertel nach 11 oder so, Montag bis Freitag, Comedy-Show auf Pro 7. Ab wann? Du bist ja auch mit, auch noch oder? Tüten und so, und das weiß ich, ja, die man gebrauchen kann. Ne? Am Montag geht's los, Stefan. So sieht das aus. So hört sich das an. Das hat mir mehr Spaß gemacht, da rumzusitzen, am Pult zu mischen. Jeden Abend da zu sitzen, jeden Abend da zu sitzen. Letztes Spiel hatten wir im Platz 3 Spitzen. Jeden Abend da zu sitzen, jeden Abend da zu sitzen. Und dann und da rufst du so teilweise mit verstellter Stimme Leute an, ne? In der Heavy-Metal-Szene bin ich ja als Schwuchtelmucker bekannt. Ich weiß nicht, ob du das schon als Freundschaft bezeichnen kannst, aber ich würde sagen, das ist relativ nah dran. So sieht das aus! So hört sich das an! Welche Hilfe bietet Gildo an? Also das hat mir mehr Spaß gemacht, da rumzusitzen, am Pult zu mischen. Jeden Abend da zu sitzen, jeden Abend da zu sitzen. Letztes Spiel hatten wir im Platz 3 Spitzen. Jeden Abend da zu sitzen, jeden Abend da zu sitzen. Bin ich da hingekommen und dann... Das war eine verkürzte Version des Interviews, was auf einer Internetseite stand. Und als Nachfolger für TV Total wird schon Oliver Pocher genannt. Ich habe dann auch mit ihm telefoniert. Er hat mich angerufen. Bitte, wer war es? Nein, doch, bitte. Nein, das gehört da. Ich meine, da bin ich eher ein Mann. Das hat mir mehr Spaß gemacht, da rumzusitzen, am Pult zu mischen. Jeden Abend da zu sitzen, jeden Abend da zu sitzen. Letztes Spiel
hatten wir in Blas drei Spitzen. Jeden Abend da zu sitzen, jeden Abend, jeden Abend, jeden Abend, jeden Abend, jeden Abend da zu sitzen. So sieht das aus. So hört sich das an. Bei Stimmbändern. Stimmbänder nicht. Auch dann. Okay, ich fange an. Rückblickend, Stefan. Es sind Informationen, die man ganz legal erwerben kann. So sieht das aus. So hört sich das an. Sicherheit hat also Vorrang. Das hat mir mehr Spaß gemacht, da rumzusitzen, am Pult zu mischen. Jeden Abend da zu sitzen, jeden Abend, jeden Abend, jeden Abend, jeden Abend, jeden Abend da zu sitzen. Letztes Spiel hatten wir in Platz drei Spitzen. Jeden Abend da zu sitzen, jeden Abend, jeden Abend, jeden Abend, jeden Abend, jeden Abend da zu sitzen. Kein Problem. Hoch illegal in Deutschland. Ich habe nichts, wofür ich kämpfen kann. Ich bin niemand. Muss ja respektieren die anderen Kollegen. Haben viele nette Kollegen. Ist klar, diese Wörter, ich möglichst verstehe, was ich sage, gesagt. Dann. Also, das hat mir mehr Spaß gemacht, da rumzusitzen, am Pult zu mischen. Jeden Abend da zu sitzen, jeden Abend, jeden Abend, jeden Abend, jeden Abend, jeden Abend da zu sitzen. Letztes Spiel hatten wir in Platz drei Spitzen. Jeden Abend da zu sitzen, jeden Abend, jeden Abend, jeden Abend, jeden Abend, jeden Abend da zu sitzen. So sieht das aus. So hört sich das an. Er hört sich wunderbar an. Was grinst du mich an, ne? Der berühmte schwarze Mann. Wir sind der berühmte schwarze Mann. So sieht das aus. So hört sich das an. Er hört sich wunderbar an. Was grinst du mich an, ne? Schwarze Mann. Also das hat mir mehr Spaß gemacht, da rumzusitzen, am Pult zu mischen. Jeden Abend da zu sitzen, jeden Abend, jeden Abend, jeden Abend, jeden Abend, jeden Abend da zu sitzen. Letztes Spiel hatten wir in Platz drei Spitzen. Jeden Abend da zu sitzen, jeden Abend, jeden Abend, jeden Abend, jeden Abend, jeden Abend da zu sitzen. Mein Monster, Kuschel weiß und sanft. Du bist mein Monster, zart im besinnlichen Tanz. Du bist mein Monster, doch schützt mich vor dem Bösen. Du bist mein Monster, von meinem Schmerz kannst du nur mich erlösen. Du bist mein Monster. Du bist mein Monster, du kannst gefährlich sein. Und irgendwo Gefahr, wirst du sofort bei mir sein. Doch bin ich auf dem Irrweg, holst du mich wieder ein. Für dich laufe ich bis ans Ende dieser Welt. Du und ich vereint, das ist alles, was für mich zählt. Und wenn du mal nicht bei mir bist, mein Monster, dann vermisse ich dich. Du machst meine Welt um so viel bunter. Wäre ich nicht ganz bei dir, dann wäre es ein Wunder. Du bist das Wichtigste, das, was ich so sehr brauche. Ich kämpfe dich und du für mich auch. Du bist mein Monster, kuschelweich und sanft. Du bist mein Monster, zart im besinnlichen Tanz. Du bist mein Monster, doch schützt mich vor dem Bösen. Du bist mein Monster, von meinem Schmerz kannst du nur mich erlösen. Du bist mein Monster. Du bist mein Monster, du kannst gefährlich sein. Und irgendwo Gefahr, wirst du sofort bei mir sein. Doch bin ich auf dem Irrweg, holst du mich wieder ein.
Alle Arenen besuchen wir gemeinsam. Bist du nicht da, bin ich so einsam. Wir können jeden Sieger finden, aber nur gemeinsam gewinnen. Ich will mit dir auf dem Treppchen stehen, dich umarmen und dann sehen, wohin unser nächster Kreis geht. Mit dir ist jeder Schmerz verweht. Du bist mein Monster, kuschelweiß und sanft. Du bist mein Monster, zart im besinnlichen Tanz. Du bist mein Monster, doch schützt mich vor dem Bösen. Du bist mein Monster, und mein Schmerz kannst du nur nicht erlösen. Du bist mein Monster. Du bist mein Monster, du kannst gefährlich sein. Und irgendwo Gefahr, wirst du sofort bei mir sein. Doch bin ich auf dem Irrweg, und du mich wieder ein. Du bist mein Monster, kuschelweiß und sanft. Du bist mein Monster, zart im besinnlichen Tanz. Du bist mein Monster, doch schützt mich vor dem Bösen. Du bist mein Monster, von meinem Schmerz kannst du nur nicht erlösen. Du bist mein Monster. Du bist mein Monster, du kannst gefährlich sein. Und irgendwo Gefahr, wirst du sofort bei mir sein. Doch bin ich auf dem Irrweg, holst du mich wieder ein. Seine Lüste zucken, seine Gedanken bei den Frauen, sucht er was zum Kraulen. Ein echter Römer penetriert, das habe ich hier studiert. Der Römer schaut nach Frauen, nach welchen, die ihn umhauen, nach denen, die ihn inspirieren. Dann kann er penetrieren, vor dem Wein wird sie nach Haus geschickt, damit sie das Nest schön schmückt. Vorher wird alles versucht, das ist für ihn wie eine Sucht. Der Römer penetriert. Der Römer penetriert. Der Römer penetriert. Der Römer penetriert. Ein echter Römer penetriert, es sei denn, er ist kastriert. Solange seine Glieder jucken, werden seine Lüste zucken. Seine Gedanken bei den Frauen, sucht er was zum Kraulen. Ein echter Römer penetriert, das habe ich hier studiert. Der Römer penetriert. Der Römer penetriert. Der Römer penetriert. Der Römer penetriert. Eine Frau für seinen Lebensabend mit Unterstützung des Familienadels. Drei Kinder sind das Minimum. Wird es mehr, dann sei es drum. Aber erst ab Augustus, diesen Kaiser. Vorher ist ein Mann ein Weiser, wenn er nicht zu viele Kinder hat. Das zeigt leider zu viel Geschmack. Der Römer penetriert. Der Römer penetriert. Der Römer penetriert. Der Römer penetriert. Ein echter Römer penetriert, es sei denn, er ist kastriert. Solange seine Triebe jucken, werden seine Lüste zucken. Seine Gedanken bei den Frauen, sucht er was zum Kraulen. Ein echter Römer penetriert, das habe ich hier studiert. Der Römer penetriert. Der Römer penetriert. Der Römer penetriert. Der Römer penetriert.
You could go any which way. Hey, alter Römer, zeig mir deine Götter. Ich trinke mit dir Wein und deine Frau geht heim. Orkenfeiern kannst du gut und hast auch in der Schlacht den Mut. Ihr seid nicht wie die Griechen, das habt ihr uns bewiesen. Und doch ähnelt ihr euch sehr bei Frauen und Verkehr. Ihr steht in Gallien und in Rom, auch Ägypten kennt euch schon. Die ganze Welt hat einmal euch gehört. Wenige haben euch bestört. Handel ist gut um die Welt, Wohlstand, Ruhm, Macht und Geld. Das Heiligtum bestimmt ihr selbst, selten hat sich jemand in den Weg gestellt. Hey, alter Römer, zeig mir deine Götter, ich trinke mit dir Wein und deine Frau geht heim. Orkenfeiern kannst du gut und hast auch in der Schlacht den Mut. Ihr seid nicht wie die Griechen, das habt ihr uns bewiesen. Und doch ähnelt ihr euch sehr bei Frauen und Verkehr. Hey, alter Römer, zeig mir deine Götter. Ich trinke mit dir Wein und deine Frau geht heim. Orkenfeiern kannst du gut und hast auch in der Schlacht den Mut. Ihr seid nicht wie die Griechen, das habt ihr uns bewiesen. Und doch ähnelt ihr euch sehr bei Frauen und Verkehr. Allen Schlachtfeldern bis zum Sieg, mit Tieren, Bauern, Pferd und Artillerie, mit Schwein und Kampfhund, eure Züchtung, selten brauchtet ihr eine Impfung. Ihr kämpft euch einfach durch die Welt und macht sie so, wie sie euch gefällt. Die Frauen unterliegen euch in jedem Bett, dabei ist der Klerus nicht besonders keck. Hey, alter Römer, zeig mir deine Götter, ich trinke mit dir Wein und deine Frau geht heim. Orkenfeiern kannst du gut und hast auch in der Schlacht den Mut. Ihr seid nicht wie die Griechen, das habt ihr uns bewiesen. Und doch ähnelt ihr euch sehr bei Frauen und Verkehr. Hey, alter Römer, zeig mir deine Götter, ich trinke mit dir Wein und deine Frau geht heim. Orkenfeiern kannst du gut und hast auch in der Schlacht den Mut. Ihr seid nicht wie die Griechen, das habt ihr uns bewiesen. Und doch ähnelt ihr euch sehr bei Frauen und Verkehr. Ich liebe dich, mein Küken. Nur mit dir kann mein Leben glücken. Du bist alles, was ich mir ersehne. Ich weiß nicht, was mir besser bekäme. Du hast alles, bist so flauschig weich. Durch dich werde ich an Liebe reich. Deine Äuglein sehen mich zärtlich an. Das hält mich fest. Ich denke oft daran. In meinen Träumen treffe ich immer wieder auf dich. Du spornst mich an, du bist so gut für mich. Bei dir kann ich mich fallen lassen. Ich bin gern bei dir und kann mein Glück kaum fassen. Du bist das, was ich mir schon so lang ersehnte. Es gibt viele Küken, doch du bist für mich das Schönste. Und ist es notwendig, holst du mich aus meinem Traum heraus und wir gehen gemeinsam und vereint in die große Welt hinaus. Ich liebe dich, mein Küken. Nur mit dir kann mein Leben glücken.
Du bist alles, was ich mir ersehne. Ich weiß nicht, was mir besser bekäme. Du hast alles, bist so flauschig weich. Durch dich werde ich an Liebe reich. Deine Äuglein sehen mich zärtlich an. Das hält mich fest. Ich denke oft daran. Ich liebe dich, mein Küken. Nur mit dir kann mein Leben glücken. Du bist alles, was ich mir ersehne. Ich weiß nicht, was mir besser bekäme. Du bist alles, bist so flauschig weich. Durch dich werde ich an Liebe reich. Deine Äuglein sehen mich zärtlich an. Das hält mich fest. Ich denke oft daran. Ich liebe dich, mein Küken. Nur mit dir kann mein Leben glücken. Du bist alles, was ich mir ersehne. Ich weiß nicht, was mir besser bekäme. Du hast alles, bist so flauschig weich. Durch dich werde ich an Liebe reich. Deine Äuglein sehen mich zärtlich an. Das hält mich fest. Ich denke oft daran. Eine Welt ohne dich möchte ich nicht mehr sehen. Notfalls möchte ich mit dir gemeinsam im Regen stehen. Wir beide stellen die Maschinen sofort ab. Und dann zählt nur noch unser harmonisierter Trab. Der Klang unseres Herzens erzählt uns so viel. Ich bin froh, dass ich dir zu Füßen fiel. Die Welt verschönerst vor allem du für mich. Und ich bin glücklich, wenn du Gleiches denkst über mich. Ich liebe dich, mein Küken. Nur mit dir kann mein Leben glücken. Du bist alles, was ich mir ersehne. Ich weiß nicht, was mir besser bekäme. Du hast alles, bist so flauschig weich. Durch dich werde ich an Liebe reich. Deine Äuglein sehen mich zärtlich an. Das hält mich fest. Ich denke oft daran. Liebe Freunde moderner Unterhaltung, leider ereilte mich kürzlich ein Befehl aus den ehemaligen germanischen Hochlandsgebieten Oberösterreich und Steiermark. Offenbar muss die 75. Sendung nun doch etwas anders laufen, denn es wird einen ganz besonderen Stargast geben. Er ließ es sich nicht nehmen, extra für mein Special zum Thema Liebeslieder nochmal aus dem Jenseits zurückzukehren. Er ist ein Mann vieler Symbole und starker Gesten. Es ist Adolf Hitler. Adolf Hitler mit Liebesliedern. Das ist ja gut und schön. Allerdings sollte es doch noch einen starken Kontrast in die andere Richtung geben. Hierfür versuche ich einen Mann zu gewinnen, der durch seine starken Zitate auffällt wie kein anderer. Der ehemalige regierende Bürgermeister von Berlin, Klaus Wowereit. Ich hoffe, dass er zumindest mit seinem neuen musikalischen Werk »Ich bin schwul und das ist gut so« zur Verfügung steht. Außerdem wird diese Special erstmals mehrsprachig werden. Dafür sorgen die neuen Projekte »T-Melon Mon Cousin in Baguette« und »Only a Fuck«. Weitere geplante Titel sind unter anderem Stefan im Altenheim, Ich bin suspendiert, Carmela, ich liebe dich
und The Queen is not amused. Gerne möchte ich mich bemühen, dass wenigstens die restliche verbleibende Sendezeit so gefühlvoll wie möglich wird. Es tut mir leid. Gegen einen Befehl vom Führer kann man wohl nichts machen. Ich wünsche trotzdem nach wie vor, wie gewohnt, viel Spaß. Wunderbar, wunderbar. Beim Bombardieren sind sie alle dabei, ne? Das ach, alles, was... Sie gehen mir auf den Sack, echt. You took a piece of my heart. I never thought that this could fall apart. You said you fell in love. This was more than I had ever been afraid of. Another life, another happy ending. It cuts like a knife. Another place, another time. Another hand to touch, another sun to shine. You got me deeper than deep and I'm constantly blind. Das macht mich stolz und dankbar. Stop it. Jetzt folgen eigene bekannte musikalische Werke. Ich beginne mit Gib ihm nicht die Hand. Ein vollständig selbstständig produziertes musikalisches Werk, bei dem ich zur musikalischen Hinterlegung Ave Maria Hip-Hop-Instrumente von Robert Ho bearbeitete. Darauf folgt Mein Partner, der heißt Ash. Ein vollständig selbstständig produziertes musikalisches Werk, bei dem ich zur musikalischen Hinterlegung Organometron von Spinin Merkaba bearbeitete. Anschließend spiele ich Im Knast gestochen ein kurzes Lied, bei dem ich neben weiteren vor allem die Zitate des Herrn Stefan Raab verwendete und für den musikalischen Background Love Jones von Lance Field bearbeitete. Danach lasse ich hören Billiges Fleisch um jeden Preis. Ein vollständig, selbstständig produziertes musikalisches Werk, bei dem ich für die musikalische Unterstreichung Quicksilver Screensaver von Septa Helix bearbeitete. Und last but not least Guru Gott, ein vollständig selbstständig produziertes musikalisches Werk, bei dem ich zur musikalischen Hinterlegung Swim Below as Leviathans von den Fireproof Babies bearbeitete. Viel Spaß! Gib ihm nicht die Hand. Gib ihm nicht die Hand. Gib ihm nie die Hand. Vergrabe sie am besten ganz tief im Sand. Er sieht ganz normal aus, lässt selten mal die Sau raus. Ohne Bart und Schnurrbart hier. Aber was du nicht tun darfst, verrate ich dir. Gib ihm nicht die Hand. Gib ihm nicht die Hand. Gib ihm nie die Hand. Vergrabe sie am besten ganz tief im Sand. Er ist Moslem, die stehen nicht da drauf. Er ist Moslem, kommt selten aus dem Haus. Er betet nur den ganzen Tag. Und schon oft hat eine Frau gesagt, Gib ihm nicht die Hand. Gib ihm nicht die Hand. Gib ihm nie die Hand. Vergrabe sie am besten ganz tief im Sand.
Der Ober schiebt ihm den Stuhlkamm, aber beachtet dich nicht, denn er ist ein Mann, ein muslimischer Mann. Für ihn existiert nicht mal dein Gesicht. Gib ihm nicht die Hand. Gib ihm nicht die Hand. Gib ihm nie die Hand. Vergrabe sie am besten ganz tief im Sand. Gehe nie Hand in Hand mit deinem Freund. Vor sowas man hier auf jeden Fall scheut. Ein schwules Pärchen ist aber ganz normal. Da schaut man noch nicht einmal. Gib ihm nicht die Hand. Gib ihm nicht die Hand. Gib ihm nie die Hand. Vergrabe sie am besten ganz tief im Sand. Gehe entlang an der Wand. Niemals mit deinem Freund Hand in Hand. Sowas sieht man hier gar nicht gern. Die Polizei wartet nur, dich zu entfernen. Gib ihm nicht die Hand. Gib ihm nicht die Hand. Gib ihm nie die Hand. Vergrabe sie am besten ganz tief im Sand. Der heißt Ash, der ist ja echt geschlecht. Dazu die Freundin Nisty, wir verstehen uns auch bis sie. So kann die Reise weitergehen, wir werden die Welt noch sehen. Gemeinsam in jedem Kampf, bis zum nächsten Fingerabkommen. In allen Ländern werden wir kentern, überall unter anderen Namen. Doch eines wird sich niemals ändern, wir gehen bald, nachdem wir kamen. Mein Partner, der heißt Ash, der ist ja echt nicht schlecht. So kann die Reise weitergehen, wir können die ganze Welt noch sehen. Alle Monster bleiben in meinem Sack, dabei ist was für jeden Geschmack. So können wir zum Trainer werden, gemeinsam bis wir sterben. Mein Partner, der heißt Ash, der ist der echte Flash. Dazu die Freundin Misty, wir verstehen uns auch ein bisschen. So kann die Reise weitergehen, wir werden die Welt noch sehen. Gemeinsam in jedem Kampf, bis zum nächsten Fingerabkommen. Wir sind bald überall bekannt, ständig einen Ball in der Hand. So ziehen wir über alle Länder, über Teiche und auch Felder. Mein Partner, der heißt F, der ist der F mit Flash. So kann die Reise weitergehen, wir können die ganze Welt noch sehen. Wo ist der lieber Zürte, der es nicht wagte und nicht störte? Ansonsten werden wir die Schlacht gewinnen, gemeinsam im Sack und wir singen. Mein Partner, der heißt Ash, der ist ja echt nicht schlecht. Dazu die Freundin Misty, wir verstehen uns auch ein bisschen. So kann die Reise weitergehen, wir werden die Welt noch sehen. Gemeinsam in jedem Kampf, bis zum nächsten Fingerabkommen. Mein Partner, der heißt Ash, der ist ja echt nicht schlecht. So kann die Reise weitergehen. Wir können die ganze Welt noch sehen.
Mein Partner, der heißt F, der ist der F mit Flash. Dazu die Freundin Miss T, wir verstehen uns A bis C. Doch kann die Reise weitergehen, wir werden die Welt noch sehen. Gemeinsam in jedem Kampf, bis zum nächsten Fingerabkramm. Mein Partner, der heißt F, der ist der F mit Flash. Dazu die Freundin Miss T, wir verstehen uns A bis C. So kann die Reise weitergehen, wir werden die Welt noch sehen. Gemeinsam in jedem Kampf, bis zum nächsten Fingerabkramm. Also es wird weiterhin sowas geben, aber nicht mehr ganz so reißerisch. Es wird etwas seriöser und... Deswegen das Tattoo wahrscheinlich. Ganz genau. Darf ich das mal sehen? Was ist das für ein Tattoo? Das ist ein Pentagramm. Sieht ein bisschen so aus, als wenn es im Knast gestochen wird. Er hat von der nationalen Aufgabe gesprochen. Den Knast gestochen. Oder in 2 Wochen oder 3 Wochen. Den Knast gestochen. Wir haben eben über Größenwahn gesprochen. Den Knast gestochen. Wir haben eben über Größenwahn gesprochen. Den Knast gestochen. Er hat von der nationalen Aufgabe gesprochen. Den Knast gestochen. So sieht das aus. Es sieht auch noch nach Sport aus. So hört sich das an. So sieht das aus. Nee, das ist alles so, das ist so Zufall. Das sieht immer so aus. So hört sich das an. So sieht das aus. Habt ihr da Millionen verbraten? Nee, das sieht nur so aus. So hört sich das an. So sieht das aus. So sieht das aus. Knast gestochen. Er hat von der nationalen Aufgabe gesprochen. Den Knast gestochen. Oder in 2 Wochen oder 3 Wochen. Den Knast gestochen. Wir haben eben über Größenwahn gesprochen. Den Knast gestochen. Wir haben eben über Größenwahn gesprochen. Den Knast gestochen. Er hat von der nationalen Aufgabe gesprochen. Den Knast gestochen. Er probiert etwas aus. Natürlich denken wir so ein paar Sachen auch vorher aus. Es sieht auch noch nach Sport aus. Ich wünsch mir eine kleine Miezekatze für mein Wochenendhaus. So sieht das aus. Also mach die Kamera aus. Sah euer erstes Cover nicht auch so aus? Da reicht die Freundesliste aus. Licht aus. Knast gestochen. Er hat von der nationalen Aufgabe gesprochen. Den Knast gestochen. Oder in 2 Wochen oder 3 Wochen. Den Knast gestochen. Wir haben eben über Größenwahn gesprochen. Den Knast gestochen. Wir haben eben über Größenwahn gesprochen. Den Knast gestochen. Er hat von der nationalen Aufgabe gesprochen. Den Knast gestochen. Knast gestochen. Er hat von der nationalen Aufgabe gesprochen. Den Knast gestochen. Oder in 2 Wochen oder 3 Wochen. Den Knast gestochen. Wir haben eben über Größenwahn gesprochen. Den Knast gestochen. Wir haben eben über Größenwahn gesprochen. Den Knast gestochen. Er hat von der nationalen Aufgabe gesprochen. Den Knast gestochen. Billiges Fleisch um jeden Preis. Billiges Fleisch
wie jeder weiß. Billiges Fleisch, ohne Fleiß. Billiges Fleisch, kalt und heiß. Billiges Fleisch, um jeden Preis. Das kann uns nicht gut schmecken. Es wird unsere Seele beflecken. Billiges Fleisch, wie jeder weiß. In der Tiefkultur rammelt es vor sich hin. Angepriesen für großen Genuss, ich glaub ich bin. Wer will das Zeug fressen? Das geht doch wohl nicht klar. Hauptsache, der Preis ist ganz fein klein. Aber doch, na klar. Tiere leiden grausam unter diesen Machenschaften. Und wir konsumieren freudig das in Massen. Irgendwann muss sich doch jeder eingestehen. Das kann nicht sein. Das wollen wir nicht sehen. Und schon gar nicht essen. Billiges Fleisch um jeden Preis. Billiges Fleisch, wie jeder weiß. Billiges Fleisch ohne Fleiß. Billiges Fleisch, kalt und heiß. Billiges Fleisch um jeden Preis. Das kann uns nicht gut schmecken. Es wird unsere Seele beflecken. Billiges Fleisch, wie jeder weiß. Döner für einen Euro, Kinderteller zum kleinen Preis. Das ist nicht gut, das kann nicht sein. Schmackhaft für die nächste Generation, aber nur mit sehr viel Inspiration. Dazu reicht nicht jede Vorstellungskraft. Abzulenken vom Thema man nicht immer schafft. Wenn schon, sollten wir den Tieren dankbar sein. Sie geben ihr Leben, unser Mitgefühl ist oft zu klein. Billiges Fleisch um jeden Preis. Billiges Fleisch, wie jeder weiß. Billiges Fleisch ohne Fleiß. Billiges Fleisch, kalt und heiß. Billiges Fleisch um jeden Preis. Das kann uns nicht gut schmecken. Es wird unsere Seele beflecken. Billiges Fleisch, wie jeder weiß. Deine Nüsse sind nur noch Schrott. Guru, Guru, Guru Gott, warum machst du das komplett? Guru, Guru, Guru Gott, für Gold und Silber all der Schmerz. Guru, Guru, Guru Gott, für manche bist du ein echter Scherz. Er trifft sich heimlich mit Verwandten, die in seinem Dienst bestanden. Alles nur für das eine Ziel, und das bedeutet ihm sehr viel. Er möchte eine echte Dame sein, doch dafür ist er noch nicht fein. Er möchte noch etwas verlieren und muss dabei sehr viel riskieren. Guru, Guru, Guru Gott, deine Nüsse sind nur noch Schrott. Guru, Guru, Guru Gott, warum machst du das komplett? Guru, Guru, Guru Gott, für Gold und Silber all der Schmerz. Guru, Guru, Guru Gott, für manche bist du ein echter Scherz. Du möchtest gern ein Mädchen sein, doch Gott sagte zu dir nein. Du musst das Glück auf Erden suchen, damit dich Edelmänner rufen. Ansonsten hast du keine Freude mehr und alles fällt dir nur sehr schwer. Du riskierst alles mit deinem Glauben, während andere dir die Ehre rauben. Guru, Guru, Guru Gott, deine Nüsse sind nur noch Schrott. Guru, Guru, Guru Gott, warum machst du das komplett?
Koko, Koko, Koko Gott, für Gold und Silber, alter Schmerz. Koko, Koko, Koko Gott, für manche bist du ein echter Scherz. Sicher erwartet mich jetzt ein Fluch, daher wage ich nur noch einen Versuch. Als Frau willst du im Leben stehen, deine Eier müssen dafür gehen. So einfach ist es für dich nicht, doch du erwartest das auch nicht. Du möchtest eine Königin sein und das mit Sack, das ist nicht fein. Koko, Koko, Koko Gott, deine Nüsse sind nur noch Schrott. Koko, Koko, Koko Gott. Warum machst du das Komplott? Koko, Koko, Koko Gott, für Gold und Silber, alter Schmerz. Koko, Koko, Koko Gott, für manche bist du ein echter Scherz. Koko, Koko, Koko Gott, deine Nüsse sind nur noch Schrott. Koko, Koko, Koko Gott, warum machst du das Komplott? Koko, Koko, Koko Gott, für Gold und Silber, alter Schmerz. Koko, Koko, Koko Gott, für manche bist du ein echter Schatz. Leider ist die Sendezeit fast vorüber. Das nächste Mal sind wieder einige bekannte und hoffentlich auch einige neue Werke zu hören. Ich hoffe, ihr schaltet auch das nächste Mal wieder ein. Ihr wisst ja, wo ich sende. Wer den nächsten Sendetermin nicht mühsam im Programmkalender suchen möchte, kann gerne meine Künstlerseite auf Facebook abonnieren. Ich bin dort hoffentlich unter meinem Namen Carsten Todd zu finden. Mich schreibt man übrigens mit C. Ich freue mich, wenn ihr für mich sogar einmal auf Gefällt mir drückt. Hin und wieder poste ich übrigens auch was bei YouTube. Ebenso bin ich auf vielen weiteren Wegen erreichbar. Natürlich freue ich mich auch auf eure Nachrichten. Ich bedanke mich bei allen Künstlern, Sendern und Kanälen für das veröffentlichte Material, welches ich hier gern zitiere, sowie bei allen Zuhörern für das Interesse, welchen Mist ich mal wieder verzapfe. Zum Abschluss lasse ich nochmal die Kontaktdaten des Senders hören. Bis bald! Telefon 03641/52220. Fax 03641/52211. E-Mail carsten.todd@uni-jena.de. E-Mail-Adresse des Senders info@radio-okj.de. Facebook www.facebook.com/carsten.todd.009/.